Wann kommt mein Album? Ja, so ihr Album! Wann kommt mein Album? Ja, so ihr Album! Wie heißt mein Album? Ich! Hier darfst du exklusiv hier beim Making of von meinem Videodreh sein. Straßenjunge ist die erste Single von meinem zweiten Album. Alter, ihr denkt den Typen kenn ich schon so lange und das ist erst dein zweites Album. Ja, der ist mein zweites Album. Wir trinken grad die Single dazu, Straßenjunge, Alter. Ich bin kein Gangster. Ihr braucht gar nicht eure Fresse immer aufreißen und mich dissen und sagen, der Typ ist kein Gangster. Ja, habt ihr recht, Alter. Ist nicht mal ein Diss, Alter, ihr Pfeifen. Ich bin kein Gangster, ich bin ein Straßenjunge, Alter. So definiere ich das, was ich bin. Darum haben mich die Single, Alter. Zieht euch das rein, ihr seid exklusiv dabei. Smacking of AgroTV. Yo, hier ist der Junge von der Straße. Huuuuuuuuuuuuuuu! Auf der Straße, ja. Ab in den Wald. Ne, wir gucken mal, wo die Trains sind. Wir wollen eigentlich den Yard irgendwann besuchen. Aber jetzt ist es lichttechnisch nicht so besser. Aber wir haben alles dabei. Komm, erst mal ein Train jetzt, ey. Ich hätte gerne was zu tun. So, kam dann schon wieder in den Heimouch. Dann machen wir noch eine. Dann mach ich aber. Am Anfang ist das ein Kopf. Willst du mich etwa, Alter? Guckst du! Ich habe gerade sie bedreht Video hier. Ja? Aber nicht ohne Flair und Desjo und Jihad. Hier live abruf.tv Flair. Kommt gerade live von seiner Tour. Peace! Das ist das Original. Das ist die... Kriegen wir hin? Gut! Papa, Sohn. Damit ihr alle nicht haltet. Das Logo gab's ja erst. Dann gab's die Maske. Und dann gab's mich. Der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Boris. Der Typ hat den Weg gemacht. Der da. Herzlich willkommen hier bei Heroin TV. Das Making of zu meinem neuen Video. Ich sitze jetzt hier im Auto, wie ihr seht. Wir fahren jetzt los. Oh, jetzt geht's los. Ich muss die Klappe halten. Dicke, alles klar. AgroTV, Mann. Ich hab dir die Mauts von den Haunsmauts. Was ist los? HeroTV. Okay, exklusiv hier. Für AgroTV, das Making of. Für mein neues Video. Straßenjunge, Alter. Ich sitze hier. Hört ihr? Ich sitze hier mit Alper im Auto. Wie bei meinem ersten Video. Bei meinem Blog, Alter. Im Blog, genau. Lassen wir auch schon so im Auto. Gleich geht's los. Wir sitzen auf so einem Ding hier drauf. Damals, genau. Ich auch nicht. Und bla. Kennst du ja. Egal. Wir müssen jetzt los hier. Ich hab jetzt keine Ruhe. Wir fahren jetzt los. Ihr könnt uns ja zugucken. Und ich soll Kapuze aufsetzen. Hab ich nebenbei gehört. Okay, exklusiv hier. Der geile Videodreh von, du weißt, mein Videodreh. Ich muss jetzt los. Ich bin voll nervös. Ich muss die Klappe machen. Mit dir reden. Und auf diese Kamera achten. Das ist mir zu viel. Ich bin nicht Multitasking. Wir machen das jetzt alles eins nach dem anderen. Erstmal das Video. Okay, bis gleich. Straßenjunge. Bei MTV. Bei Viva. Überall. Er wird den Markt rasieren. Hör mal zu, wie er den Markt rasieren will. Okay, der Markt ist rasiert. Das war Sido. Aus seinem Blog. Jetzt mit Straßenjunge. Und Moderator Alpa. Fickt euch alle. ArgoTV. Wenn Sie es nicht geben. Ich bin kein Gangster. Kein Killer. Und kein Dieb. Ich bin nur ein Junge. Pfff. TyJson. Ich bin kein Gangster. Kein Killer. Ich bin kein Dieb. Ich bin nur ein Junge von der Straße. Ich bin kein Gangster. Kein Killer. Ich bin kein Dieb. Ich bin nur ein Junge von der Straße. Ich bin nicht böse, ich tanze nur ab und zu aus der Reihe Doch ich pass auf, dass ich verhältnismäßig sauber bleibe Ich hab ne weiße Weste, okay, vielleicht hat sie Flecken Ich bin ein Ghetto-Kind in Bierfahne und Adiletten Ich bin ein asozialer Proll und Prolet Einer, den sie nicht mehr wollen beim Komet Weil ich zu gerne das ausspreche, was keiner sagt Weil keiner Eier hat, ich hab die alte Leier satt Manchmal gehen die Pferde mit mir durch, bis nach Japan Dann schrei ich rum und hau mir auf die Brust wie Tartan Dass du mir dann dumm kommst, wär nicht ratsam Es sei denn, du willst ab sofort jeden Tag zum Arzt fahren Ich bin ein Killer, doch ich lass mir nicht alles gefallen Ich bin kein Killer, doch wenn's sein muss, dann mach ich dich kalt Ich steig ein Elbbogen aus dem Fenster Ich bin ein Straßenjunge, ich bin kein Gangster Ich bin kein Gangster, kein Killer, ich bin kein Dieb Ich bin nicht gut aus Böse, ich bin nur ein Junge von der Straße Komm mit mir los, ich zeig dir den Knie Wenn du dich benimmst, hast du ein paar wundervolle Tage Ich bin kein Gangster, kein Killer, ich bin kein Dieb Ich bin nicht gut aus Böse, ich bin nur ein Junge von der Straße Doch wenn du zeigst, nur für dich behältst du Fick Halt es besser, keinen Blutung, rieb ein Hund unter die Nase Die Leute reden viel, sie sagen, sie haben Angst vor mir Sie sagen, meine Texte würden Hass-Tiraden transportieren Sie sagen, dass ich so verdorben bin, ist traurig Und sobald etwas nicht stimmt, zeigen alle Finger auf mich Sie halten mich schon für das Böse in Person Sie sagen, Mama hat ihren Sohn nicht gut erzogen Er nimmt Drogen und hört nicht zu, wenn man was sagt Sie würden mich am liebsten umsiedeln in den anderen Staat Er gibt mir keine Chancen, ich muss gucken, wo ich bleibe Wenn ich keine Schuhe hab, dann geh ich los und hol mir deine Wenn du zu einem Penner gehst und sagst, du hast nur große Scheine Ist doch klar, dass der der Neide schlugt und ich war groß in Beine Die Straßenjungs kämpfen nur ums Überleben Wir haben's nicht anders gelernt, einfach nehmen, wenn sie es nicht geben Ich bin kein Gangster, kein Killer und kein Dieb Nur ein Junge von der Straße, es wird Zeit, dass du es eins Ich bin kein Gangster, kein Killer, ich bin kein Dieb Ich bin nicht grundlos Böse, ich bin nur ein Junge von der Straße Komm mit mir, los, ich zeig dir den Kiez Wenn du dich benimmst, hast du ein paar wundervolle Klage Ich bin kein Gangster, kein Killer, ich bin kein Dieb Ich bin nicht grundlos Böse, ich bin nur ein Junge von der Straße Doch wenn du's neigst, nur für dich behältst du Fick Halt es besser, keinem Blutung, wie du Hund unter die Nase Sieß ein, sieß ein, sieß ein, sieß ein, sieß ein Straßenjunge und kein Gangster Sieß ein, sieß ein, sieß ein, sieß ein, sieß ein, sieß ein Ich bin kein Gangster, sieß ein, sieß ein, sieß ein, sieß ein Straßenjunge und kein Gangster Sieß ein, sieß ein, sieß ein, sieß ein, sieß ein Ich bin kein Gangster, ich bin kein Gangster, kein Killer Ich bin kein Dieb, ich bin nicht grundlos Böse Ich bin nur ein Junge von der Straße Komm mit mir, los, ich zeig dir den Kiez Wenn du dich benimmst, hast du ein paar wundervolle Klage Ich bin kein Gangster, kein Killer, ich bin kein Dieb Ich bin nicht grundlos Böse, ich bin nur ein Junge von der Straße Doch wenn du's neigst, nur für dich behältst du Fick Halt ist besser, keinem Bluthung wie den Hut unter die Nase Ich bin kein Gangster, kein Killer, ich bin kein Dieb Diet Ich bin nur ein Junge von der Straße Strayste, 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 Strayste Ich bin kein Gangster, kein Killer, ich bin kein Dieb Diet Ich bin nur ein Junge von der Straße Straße, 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 Straße. Der Typ hier ist Ty Jason, der Typ hat den Beat gemacht für den ganzen Song, wo wir heute das Single für dieses Video gedreht haben. Yo, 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 und ich hab auch ein Feature auf sein Album auf dem Beat. Peace, yo, Alpegrante. Straßenjunge heißt der Song. Das Single kommt am 24.11. Das Album kommt am 1.12. Was gibt's noch zu sagen, das war das Making-Off, Alter, von meinem Album, äh, von meiner Single. Straßenjunge. Ich bin schon voll durcheinander. Ich muss jetzt noch schnell zu Flair aufs Konzert. Deswegen muss ich mich ein bisschen beeilen. Es ist ja schon Szene, Alter. Tschüss. Vielen Dank. Drehschluss. Ihr wart super. Wann kommt mein Album? Ja, so ihr Album! Wann kommt mein Album? Ja, so ihr Album! Wie heißt mein Album? Ich! Wie heißt mein Album? Ich! Aha! Ja!